Sag mal, André, wo ist der Nick? Wann kommt der überhaupt? Hast du Nick gesehen? Nick? Ja. Ne. Guten Morgen. Guten Morgen. Weißt du denn, wo Nick ist? Ja, Nick fährt gerade wieder mit dem fetten BMW hier durch die Gegend und ist schwer am Arbeiten. Okay, alles klar. Ja, wir jetzt auch, also wir müssen mal wieder weiter. Okay. Nick? Ja, ich wollte Sag jetzt mal- mal durchgehen. Sag mal, wo warst denn du den ganzen Morgen? Schlafen. Wir haben schon überall nach dir gefragt. Ich habe recherchiert, denn meine Gorka-Klamotten sind angekommen und jetzt muss ich nach Stendal fahren, die abholen. Damit ich auch OP Tschernobyl technisch ausgestattet bin. Jo Leute, wie bereits angekündigt, befinden wir uns in Malwinkel. Die OP Tschernobyl startet heute. Ich bin allerdings noch in meinem Arbeiter-Outfit unterwegs und wie ihr seht, läuft hier auch gar nichts an diesem Platz, denn die Tschernobyl findet komplett auf dem Spielfeld statt. Ich werde jetzt meine ganzen Klamotten holen, die ich vorbereitet habe für die Stalker-Partei, denn da werde ich ein bisschen mitzocken und dann melde ich mich gleich zurück aus der Stalker-Bar. Umgezogen als Stalker in meinem Gorka-Outfit. Es ist noch brandneu und deswegen muss ich das gleich auf jeden Fall noch mal ein bisschen dreckiger machen. Ich würde sagen, das Spiel beginnt gleich. Willkommen in der Zone. Колбасер, бочка пас, колбасер, бочка пас, колбасер, бочка пас, колбасер, голый, голый, колбасер, бочка пас, колбасер, бочка пас, колбасер, бочка пас, колбасер, голый, голый, колбасер. Die Party, die ist im vollen Gange. Ich bin schon richtig gut gelaunt und die Wodka ist fast leer. Aber ich will auf jeden Fall noch ein bisschen abgehen hier, Jungs. Колбасер, бочка пас, колбасер, голый, голый, колбасер, бочка пас. Hey, hörst Nick? Es geht los! Die Stalker sind schon alle draußen. Ich hab dich hier vergessen. Oh. Verdammte Scheiße, das kann doch nicht wahr sein. Ich bin hier eingeschlafen. Verdammt, ich bin schon wieder der Letzte. Und ich habe gar keine Munition. Wo bekomme ich jetzt ein Magazin her? Oh, heute ist mein Glückstag. Oh, ich weiß schon. Schmeckt wie Pisse. Verdammte Scheiße, was ist denn los, Mann? Keine Magazine, keine Glasflasche. Bitte nachholen, was ist das scheiß Problem von dir? Wo gehst du die Wissenschaftler? Verdammt, Blair, die sind komplett krank da drin. Wir hauen hier ab, verdammte Scheiße. Mein Kalaschnikow. Hau ab. Verdammt, da ist das Militär. Ach, das hat doch keinen Sinn. Die sind sowieso in der Überzahl. Здравия! Das sind meine neuen Freunde, blöd. Wir haben gerade ein bisschen Party gemacht, ja? Richtig geile Leute hier bei den Banditen, blöd. Ja, stimmt. Verdammt, Scheiße! Was ist denn mit euch los, blöd? Diese scheiß Banditen hier! Was bist du an? Ich hab den ganzen Tag geschlafen, blöd. Ich hab gar keine Ruhe, ich hab gar keine Artefakte, aber ich werde den Vorteil der Dunkelheit nutzen. Ich hab keine Angst, blöd. Ich gehe jetzt und mach Stalker-Mission. Ach, was ist das für ein Bunker, blöd? Hey, blöd, komm mal her! Hey, du bist aber eine heiße Mieze, blöd. Ja, mein Rätsel finde ich. Weg, blöd. Ich hab Freunde zu Besuch.
Run! Mach jetzt den Zusammen! Das Leben in der Zone ist hart, Blät. Ich bin jetzt fertig. Unsere Lab-Veranstaltung, die OP Tschernobyl, ist nun vorbei. Grosnik hat jetzt ein Jahr Wodka-Pause und dann kommt er zurück in die Zone. Ja, wir bauen jetzt noch ab, räumen ein bisschen auf und verlegen dann auch wieder nach Hause. Das Wochenende war auf jeden Fall hart, aber hat immens viel Spaß gemacht. Ich meine, Eigenlob stinkt, aber ich denke, zusammenfassend kann man sagen, dass es gut lief. Wie gesagt, ich mache mir jetzt auf den Weg, melde mich ab. Wir sehen uns nächste Woche. Вальбоп и матрас в наших плеерах Хардбас СПБ, МСК,